Leute, erinnert euch an meine Worte aus dem Regensburg-Spiel. Das war der erste kleine Schritt. Aber jetzt heißt es, nach Bochum zu fahren, mit breiter Brust, mit Schaub vorm Mund und Hass im Gesicht. Und dann will ich, dass ihr auf den Platz geht und einfach nur kämpft, kämpft, kämpft. Gefe und blieb! Gefe und blieb! Gefe und blieb! Gefe und blieb! Vielen Dank.